Hallo Rishu, ich habe über das Thema Fernsehen gelesen und davon möchte ich dir gerne berichten. Meine Texte über Claudia Wolke und sie ist 43 Jahre und sie ist Tierärztin. Und sie mag Fernsehen. Am liebsten schaut sie äh, Nachrichtensendungen und Dokumentationen an und sie siehst sie gerne Filme und sie mag Fernsehen anschauen. Äh, und sie interessierte nicht viele schauen und Gewinnspieler und Werbung auch, aber das muss man sich ja nicht anschauen. Ähm, Sie findet, das Fernseher bietet heute eine große Programmauswahl. Es gibt viele Sendungen und Programme, dass jeder etwas interessiert findet kann. Und was sagt die Person in deinem Text? जी Dankeschön, Sidra, für deine gute Zusammenfassung. Ich habe auch über etwas Fernseher gelesen und über Jasna Novak. Sie ist 30 Jahre alt und ist Anwältin. Früher sie mag Fernseher sehen, sondern sie hat Satellite-Fernsehen, nicht nur normale Fernsehen, auch Satellite-Fernsehen. Und sie auch mag im Internet alles Programm sehen. Und jetzt sie hat gesagt, seit langer Zeit, sie will nicht Fernseher sehen, wegen sie fühlt passiv. Deswegen, wenn sie fühlt langweilig, nur wenn sie will Fernseher sehen. Und sie jetzt sie hat interessant im Radio Nachrichten und Tageszeitung. Und dann sie will Filme sehen. Sie geht zum Kino. Und ich habe einige Fragen an Sie, an dich, Sidra. Ja. Was sagst du dazu? Fernseher hat Nachteile oder nein? Ja, meiner Meinung nach, Fernseher hatte auch viele Nachteile für unsere alle Körper und unsere Augen. Für Augen ist nicht gut für Fernseh gucken. Aber wir gucken, ich auch gerne ich sehe gerne Fan, aber ich schaue nur eine Stunde pro Tag an. Nicht so viel wir gucken. Für Gesundheit ist nicht gut. Ja, und schauen Sie auch Fernseher oder Bücher lesen? Nein, meine Hobby ist Bücher lesen und ich mag Bücher lesen. Ich will nicht Fernseher schauen, wegen, ja, ich weiß, Fernseher hat bisschen Vorteile, wie man kann wissen, Informationen über ganze Welt, über Wetter, über alles Situationen vom ganze Stadt und
Länder. Aber ich denke, es ist besser, wenn wir lesen Zeitung für Informationen. Es ist gut für unser Gesehen auch und unsere Körper auch. Wenn wir sehen Fernseher, ich denke, für Augen ist auch nicht gut und für Körper. Wegen Körper braucht bewegen und wenn wir schauen eine Film 3 Stunden, müssen wir sitzen. Es ist schwer für unser Körper. Es ist nicht gut für Ja, du hast recht. Gesundheit. Ich stimme dir auch und ich schaue nur Nachrichten jeden Tag, 1 Stunde deutsche Nachrichten. Weißt du, wir wissen alles, was in Deutschland machen oder was ist passiert. Dann wir schauen auch die deutschen Nachrichten. Wir sollen alle Leute. Es ist wichtig für uns. Ja. Und schauen Sie lieber Series oder Filme im Fernseher oder gehst du ins Kino? Ehrlich zu sagen, habe ich nicht Zeit für diese Sachen, aber wenn ich Zeit habe, nur ich sehe Drama. Ja, ich glaube, pakistanisch Drama siehst du. Genau. Ja, genau. Recht. Ich auch. Okay, es hat mir wirklich Spaß gemacht, mit dir zu sprechen, dieses Thema. Danke, Rishu. Ebenso, Sidra. Dankeschön. Dankeschön. Tschüss.